Alles oder nichts im letzten Europa League Liga-Spiel gegen Galatasaray Istanbul zu Hause. Geht es darum, ob wir weiterkommen über das Achtelfinale direkt oder ob wir nochmal nachsitzen müssen über die Playoffs. Mit einem Sieg heute sind wir sicher im Achtelfinale. Wir sind nämlich auf dem 8. Platz. Der letzte Platz, der uns dazu berechtigt, noch direkt ins Achtelfinale einzuziehen. Wenn nicht, dann müssen wir über die Playoffs das versuchen. Das möchte ich heute gerne gegen unter anderem Michy Batshuayi, den wir hier sehen, oder auch Wilfried Zaha, altbekannte, Kerem Demirbay, Kaan Ayhan. Also da sind schon ein paar ehemalige Bundesliga-Legionäre unter anderem mit dabei. Und wir mit einer neuen Verteidigung, und zwar mit Ishii und mit Abe. Also heute 2 Japaner in der Innenverteidigung. Und die erste Chance noch nicht mal 2 Minuten durch eben jenen Michy Batshuayi. Wird sehr, sehr schwer. Weil Istanbul halt auch auf Platz 13 ist. Sie könnten also auch noch rein theoretisch direkt ins Achtelfinale, wenn sie denn hier gewinnen und halt dementsprechend die Ergebnisse so sind. Das ist ja wahnwitzig am letzten Spieltag, wenn alle Mannschaften gleichzeitig spielen. 18 Spiele, da kann sich minütlich immer was verändern in der Tabelle. Deswegen finde ich, da muss ich die Schere heben. Ich habe am Anfang auch viel über diesen neuen Modus rumgemeckert. Aber ich finde den doch, Stand jetzt, besser als die Gruppenphase. Weil in der Gruppenphase war es meistens schon nach 3-4 Spieltagen spätestens entschieden, wer weiterkommt und wer nicht. Und mit dieser Ligaphase hat man jetzt halt bis zum Schluss Spannung, weil jedes Tor zählt, jeder Punkt zählt. Und ich hoffe mal, dass es für uns heute, zumindest für die Playoffs wird es ja eh reichen, aber fürs direkte Achtelfinale, das wäre schon krass. Also unter den besten 16 Teams dann mindestens mal zu sein in Europa mit Preußen Münster. Das ist schon so eine Geschichte, damit hätte ich nicht gerechnet. Bei dem Beginn dieses Projektes hier. Und wir kommen zum ersten Mal bei Yongwa. Vorne ist Alvaro in der Mitte, der spielt heute wieder. Alvaro. Ball geklärt auf Wanner. Wo ist die Lücke? Listek auch heute wieder mit dabei. Wartet bis Wagner hinterläuft. Oh, der Ball bleibt auch wieder liegen bei dem Regen. Das ist auch wieder so random. Es ist wirklich random, wo und wann der Ball liegen bleibt. Das ist halt einfach so. Das kann man nicht verhindern. Aber Wilfried Zaha, den können wir aufhalten. Gut gemacht. Von Paul Wanner. Und dann spielen wir mal hinten rum. Es reicht ja auch ein 1:0, um weiterzukommen. Ich hoffe nicht, dass es dann irgendeine Mannschaft gibt, die uns dann vom Torverhältnis her überholt. Das weiß ich natürlich nicht. Aber die gehen schon mal sehr aggressiv vorne drauf. Jetzt aber Alvaro. Listek. Ja, und jetzt haben wir mal den Durchbruch, weil die spielen auf Abseits. Die haben nämlich was ganz anderes gedacht. Haben wir sie gefoppt. 1:0 durch Christian Listek. Und endlich gelingt uns mal dieser Durchbruch. Vielleicht muss ich auch mal öfter abwarten, was die gegnerische Verteidigung macht. Hier haben sie nämlich auf Abseits gespielt. Da haben sie nämlich alle mit dem Ball in die Tiefe gerechnet. Aber Listek macht das dann alleine und schießt uns in Führung. Sehr, sehr gut gemacht. Sehr, sehr wichtig vor allem. Weil, wie gesagt, jede Platzierung, die kann hier entscheidend sein. Weil hinterher ist es ja so ein Turnierbaum. Ja, also, dass immer Pärchen gebildet werden. Der Sieger aus dem Spiel spielt dann gegen den, ja, der in der Ligaphase auf Platz 7 zum Beispiel war. Oder Platz 3 und 4 spielen dann ein Pärchen. Oder in den Playoffs dann die Teams auf Platz 9 und 10 zum Beispiel jetzt. Also ihr habt das ja sicherlich mitbekommen. Ist am Anfang vielleicht ein bisschen verwirrend, ein bisschen kompliziert, aber ich glaube, wenn man das mal über ein paar Saisons gemacht hat, dann ist man da auch ganz schnell drinne. Alvaro mit der nächsten Chance. Achtung! Die checken uns ja das 2:0 beinahe selber auf dem Silbertablett. Ja, gute Phase hier. Nicht mal eine halbe Stunde gespielt, schon wieder ganz viel Trubel hier. Und vielleicht gleich das 2:0 AB, nee. Ishii, Poso, Wanner ist vielleicht im Abseits, nee, ist er nicht. Im 1-gegen-1, Listek, ja, schön gemacht, das ist eine gute Flanke und Alvaro kriegt leider nicht genug Druck dahinter. Schade, schade, aber es läuft gut. Die ersten paar Augenblicke, die gehörten Galatasaray, da waren sie zum ersten Mal gefährlich vorne, aber seitdem spielen wir eigentlich besser und führen auch verdient mit 1:0. Bislang. Ich hoffe, dass wir jetzt bald das zweite nachlegen.
Das würde nämlich hier schon mal ein bisschen was beruhigen. Ah, könnte abseits sein von Jongwa. Nein, ist es nicht. Jongwa mal aus spitzerem Winkel. Ja, doch 2-3 Meter drüber. Das sah viel knapper aus, als es dann am Ende war. Aber egal, wir haben die Chancen, wir haben die Aktion. Und wir sind schon wieder im Ballbesitz. Also Druck machen wir jetzt hier. Paul Wanner gegen Derek Köhn. Ja, komm, den vernascht er auf dem Bierdeckel. Und jetzt eine schöne Flanke, oder? Vielleicht von hinten kommt einer an. Atagana zum Beispiel. Mal gucken, wie der schießen kann. Eine Täuschung, ja. Und die haben schon wieder auf Abseits gespielt. Alvaro setzt nach. Sehr, sehr gut. Jetzt die Flanke. Das ist ein schönes Ding. Jongwa. Ball ist noch heiß. Wer will noch mal, wer hat noch nicht. Alvaro möchte. Und Wanner. Oh ja, der hat auch viel Platz. Druck. Wir haben gerade schon wieder die Abseitsfalle gemacht. Sie sind schon wieder rausgerückt. Und Ishii ist dazwischen. Ja, muss dann aber dann auch sauber zu Ende führen, den Zweikampf. Da hatten wir jetzt gerade Glück, aber wenn der wieder verloren gegangen wäre. Egal, hätte. Fahrradkette. Wir haben den Einwurf, wir haben noch 10 Minuten mit Nachspielzeit. Und es geht wieder über unsere sehr, sehr starke und vor allem schnelle linke Seite. Jongwa alleine, Lisztesch, den greift keiner an, den legt er sich nochmal zurecht, aber zu platziert. Ayhan hat da draußen echt Probleme mit Jongwa. Der ist halt nicht der Schnellste, ne? Den würde ich auch nicht als Rechtsverteidiger aufstellen. Aber aufgepasst. Demir bei und Zaha. Auch individuelle Qualität. Natürlich macht er diesen Trick, aber müsste Abstoß geben. Ja, gibt Abstoß. Sieht zwar schön aus, aber im Endeffekt wurde da Gott sei Dank nichts raus. So, noch 2-3 Minuten. Dann sammeln wir uns ganz kurz und dann geht's weiter. Mit genau demselben Elan hier. Wenn wir nämlich so weitermachen, dann schießen wir auch noch ein zweites Tor. Was wir auf jeden Fall brauchen, weil ich glaube nicht, dass wir das hier über die Zeit gerettet bekommen. Die Führung, vor allem weil halt noch nicht Halbzeit ist. Die mir bei und Zaha. Na, schaffst du nicht den Durchbruch. Ist bislang nicht möglich, Gott sei Dank. Zaha so gut wie abgemeldet. Vorne einzig Batshuayi mal mit einer Aktion. Aber wir haben das Ding hier unter Kontrolle. Wir haben 8 Schüsse, ey. Die haben nur einen einzigen. Wir haben XG-Wert von 2,5. Also eigentlich gerundet 3 Tore müssten wir schon haben. Vielleicht schießen wir die ja jetzt. Vielleicht lässt er die Kraft nach. Vielleicht riskieren sie ja jetzt ein bisschen mehr, weil sie das Spiel drehen wollen. Ja, und statt jetzt wären wir halt, wenn ich das richtig in Erinnerung habe, im Achtelfinale. Weil wir halt auf dem 8. Platz sind, wenn wir gewinnen. Na, dann bleiben wir ja da. Also dann verlieren wir ja nicht. Dann kommt es halt nur auch aufs Torverhältnis an. Wenn halt noch eine Mannschaft da ist, die ein besseres Torverhältnis hat, dann ist das halt so. Aber ich glaube, Stand jetzt ist das hoffentlich nicht der Fall. Aber Achtung, sie kommen wieder über Zaha. Der ist so ein bisschen verliebt heute in den Ball. Der drückt sehr auf die Skill-Taste. Aufgepasst, sind wieder vorn und wieder diese Durchbrüche. Aber die Grätsche, perfekt. Zum richtigen Zeitpunkt. So, und wieder müssen wir umschalten. Remberg wird aufgehalten. Gibt den Freistoß. Kerem Demir bei. Ja, da kannst du dich ruhig beschweren. Hier, schauen wir gerade nochmal. Ja, war ein Foul und Zaha geht raus. Das hat dem Trainer auch nicht gut gefallen. So, jetzt bräuchte ich irgendwie mal hier einen zweiten Mann, der sich anbietet. Hier, Atagana. Und dafür ist, ich weiß gar nicht, wer dafür reingekommen ist. Ist ja auch egal. Bei uns kommt jetzt Wagner, der nicht viel langsamer ist als Jongwa. Und jetzt vorne läuft Wanner ein. Oh, Traumflanke. Aber auch der kriegt nicht genug Druck dahinter. Schade. Den Laufweg habe ich gesehen. Richtig gut. Die Flanke war auch halbwegs gut. Also überraschend gut. Sonst leiten die ja entweder immer im Rücken des Mitspielers oder irgendwo im Seitenhaus auf der anderen Seite. Aber das war jetzt mal gut. Und auch weiterhin gut ist dieses Pressing, das wir machen. Also egal ob über die linke oder rechte Seite. Ja, Istanbul hat heute große Probleme hier. Lisztesch, Demir bei. Sarah ist übrigens reingekommen. Gut, jetzt wissen wir das auch so. Jetzt geht es hier durch die Mitte. Remberg, Wanner. Zu schnell. Dann werde ich es auch wieder zu schnell machen. Also manchmal muss man halt auch dieses etwas Überraschende machen.
Und manchmal halt auch ein bisschen schneller spielen, da gehen die Bälle halt leider zu leicht verloren. Achtung, Istanbul kommt über Batshuayi. Oh nein, Rodriguez. Achtung, das ist die Chance auf den Ausgleich. Und der ja eigentlich allererste Schuss seit Minute 2. Auf unser Tor, weit vorbei. Aber ihr seht, die werden stärker. Wir dürfen uns jetzt hier solche Fehler nicht erlauben. Ansonsten, wie gesagt, wir machen die stark, die kommen wieder ins Spiel zurück und am Ende steht es dann wahrscheinlich 1-1. Akün vernascht da jeden, außer Jongwa. Der bleibt standhaft. Wir können uns auch gleich nochmal auf der Bank umgucken. Erstmal Jongwa mit seinem Sprint über die linke Seite. Der hat Platz, da kommt keiner hinterher. Singo auch nicht. Alvaro ist in der Mitte. Einmal mitnehmen und dann ins lange Eck voll hinten. Oder auch nicht. Schade. Pfosten. Ja, aber mal wieder ein Abschluss. Gut und schnell und direkt gespielt. Schade, dass der Ball am Ende dann nicht reingegangen ist. Große, große Chance. Aber Achtung, auch Istanbul kommt. Akün mit der Chance. Aber Abe ist da im letzten Moment. Das ist auch wieder gefährlich, weil wenn er da einmal den Fuß erwischt, dann liegt er. Und dann hätte es da wahrscheinlich den Elfmeter gegeben. Da geht der Ball leider wieder zu schnell ins Aus. So. Mal kurz durchschnaufen hier, durchpusten. Wir brauchen Geschwindigkeit vorne. Also, Grudowski für Wanner. Vorne, ja, Dominik, der ist halt nicht schnell, aber der kann mal hängende Spitze spielen, oder? Nee, Alvaro vielleicht. Dann machen wir das so. Und dann bringen wir hier Hekimoglu rein. Ich probiere einfach mal vorne Dominik aus. Der muss ja mal auch ins kalte Wasser jetzt nicht geworfen werden, aber der braucht ja auch mal ein bisschen Spielzeit. Und wir lassen das mal, oder? Warte mal, wie groß ist der? 1,85, das ist okay. 1,85 ist okay, weil das hatte mich letztens irgendwer gefragt, weil ich dann gesagt habe, ach, der ist nur 1,83 oder 84 groß. Also im Prinzip so zwischen oder ab 1,80 bis 1,90 ist für mich dann schon groß. Für einen Stürmer vorne, ich sag mal so 1,85 müsste er schon haben. Und dann ist ja auch was für vorne drin, ansonsten halt immer auf dem Flügel. Für mich persönlich. So, eine Viertelstunde noch. Mit ein bisschen Nachspielzeit. Und wir sind wieder vorne über Poso Hekimoglu. Gegen seine Landsleute. Das wäre doch was. Ja, wir haben Platz. Müssen nur ein bisschen schneller spielen. Außen Poso muss mitlaufen. Jawohl. Jetzt haben wir wieder eine Option mehr. Und wo ist er vorne? Dominik Oposo. Kommt er so durch? Nein, aber schade. Wenn wir da dazwischen gegrätscht hätten. Jetzt fehlt er oben links. Aus Sicht von Istanbul. Aber ich schieße dazwischen. Ja, Batshuayi ist auch abgemeldet. Also seit seiner Chance da in Minute 2 haben wir den gut im Griff. Genauso wie Wilfried Zaha. Den hatten wir eigentlich schon von Beginn an im Griff. Der hat da nicht viel gemacht, außer ein bisschen rumgeskillt. Und jetzt kommen wir wieder über Wagner. Jongwa. Schön hinterlaufen, aber den kannst du leider bei so einem Wetter nicht spielen. Das war richtig gut gemacht. Ein Doppelpass angefordert. Wagner läuft durch. Nochmal verzögern und dann der lange Ball. Aber das klappt halt leider nicht, wenn es regnet. Dann wird der Ball leider zu schnell. So, noch 10 Minuten. Riskiert Istanbul jetzt. Machen sie hinten den Laden auf. Wird sich für uns die Chance zum 2:0 ergeben oder retten wir doch dieses knappe 1:0 über die Zeit und sind dann im Achtelfinale. Muss man sich nochmal überlegen. Achtelfinale für Preußen Münster und das sicher. Hätte man mir das gesagt bei Beginn dieses Projektes hier, dem hätte ich, glaube ich, den Vogel gezeigt. Aber wir haben uns Saison für Saison hochgearbeitet. Mit guten Spielerkäufen, mit einem guten Spiel. Und ein bisschen Glück natürlich auch, aber von daher genießen wir das einfach. Wir genießen das, egal welchen Gegner wir jetzt kriegen im Achtelfinale. Das wird auch eine richtig schöne Aufgabe. Aber noch ist es nicht so weit. Noch 2 Minuten. Achtung, das müsste abseits, ja. 5 Meter abseits gefühlt. Also Istanbul ist dann auch nicht mehr viel eingefallen. Die eine Chance, die sie hatten, so nach einer Stunde, da dachte ich, okay, jetzt wird sich das Spiel nochmal wenden. Aber wir haben sie ganz gut verteidigt bekommen. Auch die Flügel, Akün auch vor allem in letzter Aktion. Aber Achtung, es ist noch nicht vorbei. Es ist noch nicht vorbei. Abe gegen Batshuayi, gibt nochmal einen Freistoß. Alles gut, jetzt wieder nach hinten. Komm, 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 wenn die schnell ausführen. Aber der Schiri steht davor, sehr gut. Es wird die letzte Aktion sein. Demirbay, nochmal ein langer Ball. AB kommt rein. Ja, und Grudowski klärt den und das müsste reichen fürs Achtelfinale. Preußen Münster übersteht diese Ligaphase. Wahnsinn.
Ein weiterer Meilenstein, eine weitere, ja, historische Sache, die sich hier ereignet. Preußen Münster steht sicher unter den besten 16 Teams in Europa in dieser Saison. Ich bin gespannt auf den Gegner. Wir setzen mal eine Runde aus und dann geht es im Achtelfinale weiter, egal gegen wen. Wahnsinn. Sensationell. Spitzenleistung, hinten gut gestanden, vorne das eine Ding, was ich heute gemacht. Und mit dem Schwung gehen wir hoffentlich ins nächste Ligaspiel gegen Leverkusen. So, hier auch ganz viele Ergebnisse. Auf Anhieb weiß ich natürlich nicht, was uns jetzt gut getan hat und was nicht. Das werden wir jetzt gleich mal im Detail nachschauen. Auf welchem Platz wir sind, wofür es gereicht hat. Heimspiel gegen Leverkusen. Und ich glaube, dann endet auch das Wintertransferfenster. Für Musa haben wir noch ein Angebot erhalten. Wahrscheinlich auch wieder nur eine Leihe zum Kauf. Ah ne, ein direkter Transfer ist, glaube ich, unser Ersatzkeeper, ne? Na gut, einen Ersatzkeeper brauche ich halt, ne? Auch wenn ich da nochmal vielleicht zuschlagen könnte auf den Transfermarkt. Ich habe nämlich nochmal ein bisschen geguckt, welcher Spieler ist so auf der Leihliste, wen könnte man eventuell noch holen, wo würde es Sinn machen. Ich will jetzt hier nicht random irgendwie mir 5 Spieler per Leihe holen, nur weil ich da mal Transfers gemacht habe im Winter. Das ergibt, glaube ich, keinen Sinn. So, wir gehen kurz in die Analyse. Wie sieht es bei Leverkusen aus? Die letzten 5 Spiele, 4 gewonnen, 1 unentschieden. Gut, die Mannschaft, allein die Offensive, Wirtz, Güler, Rice, Oedegaard, Boniface. Und die Bank, ey, überlegt euch mal, wenn ihr auf der Bank sitzt. Cancelo, Grimaldo, Akanji, das ist immer wieder bewundernswert. Im Hinspiel haben wir auch wie gegen Dortmund da eine richtige Klatsche gekriegt. Im Rückspiel war es dann besser gegen Dortmund. Ich hoffe, auch gegen Leverkusen. Also hier sind wir auf dem 8. Platz. Stehen, ja, im Soll. Also vollkommen. Wir haben auch wieder mit unten nichts zu tun. Der Weg nach oben, der ist halt schwer. Frankfurt weiterhin Zweiter, haben noch ein Spiel weniger. Bayern Fünfter. Ob die nochmal rankommen, weiß ich nicht. Es könnte sein. Jetzt gucken wir mal hier. Pokal, Magdeburg. Relegation haben wir noch nicht. Gruppenphase. Finale, so, hier haben wir schon mal die Champions League Playoffs, da können wir auch mal vorbeigucken. Die Bayern unter anderem, Leverkusen aus deutscher Sicht, nee. Leverkusen aus deutscher Sicht, Manchester City und Inter Mailand, die spielen auch Playoff. Wie ist denn da die Ligaphase ausgegangen? Liverpool, 1. Leipzig, Neapel, Real, 4. Ja, Mailand, PSG, Arsenal und Dortmund. Das sind halt die ersten 8, die sicher weiter sind. Und durch dieses neue System gibt es halt ganz, ganz viele Hochkaräter. Barca zum Beispiel, Bayern, Chelsea. Die werden im Normalfall, Man City, werden die über die Gruppenphase normal weiter. Aber durch diese Playoffs, jetzt gucken wir mal hier in der Euroleague vorbei. Sind wir da denn mit dabei? Nein, also wir haben es geschafft. Wir sind direkt im Achtelfinale. Wir können unter anderem auf diese Gegner hier treffen. Istanbul, Kiew. Also ein Wiedersehen. Wäre ja ganz schön. Ferencváros ist mit dabei, Alkmaar. Also bislang gegen alle Teams, gegen die wir gespielt haben, haben es auch in die Playoffs geschafft. Die Spurs zum Beispiel. Wir sind vor den Spurs in der Tabelle. Das möchte ich jetzt hier nochmal schwarz auf weiß sehen. Wir sind sogar einen Platz, also Platz 8 am Ende ist es geworden. Wir sind einen Punkt vor den Spurs. Ansonsten wären wir in den Playoffs gewesen. Wäre es unter anderem noch weiter. Sparta Prag, Wolfsburg. Geht da ohne Niederlage durch. Sevilla, Brighton. Also es wird spannend. Wir lehnen uns jetzt zurück. Wir warten die Playoffs ab. Und wen wir dann zugelost bekommen oder gegen wen es dann geht, das werden wir dann mal sehen. Also im nächsten Part gegen Leverkusen zu Hause. Nächstes Kracherspiel. Ich hoffe, dass wir uns da revanchieren können für die hohe Hinrundenniederlage. Wäre ja ganz schön. Schauen wir mal. Also, macht's gut. Vielen Dank fürs Zuschauen. Gerne Daumen nach oben da lassen. Kostenloses Abo, wer es noch nicht gemacht hat. Bis dann. Ciao, ciao.